Es ist spät. Alle sind müde. Gute Nacht, Sammy, sagen Niki und Moni. Gute Nacht, Sammy, sagen Mama und Papa. Dann geht jeder in sein Zimmer und kuschelt sich ins Bett. Sammy ist ganz allein. Sammy ist nicht müde. Sammy ist ganz wach. Sammy räumt seine Kiste aus. Sammy kaut auf dem Knochen. Sammy schiebt den kleinen Ball durch das Zimmer. Nun hat Sammy nichts mehr zu tun. Sammy schaut aus dem Fenster. Am Himmel leuchtet groß und hell der Vollmond. Samy muss singen. Er legt den Kopf zurück und singt. Sammy, hör auf mit dem Lärm, ruft Mama von oben. Wir wollen schlafen. Sammy hört auf zu singen und alle versuchen wieder zu schlafen. Sammy hört etwas. Monster im Mülleimer? Sammy riecht etwas. Räuber im Garten? Sammy muss bellen. Er bellt und bellt und bellt. Sei still, Sammy, ruft Papa von oben. Schlaf endlich! Sammy hört auf zu bellen und alle versuchen wieder zu schlafen. Sammy schnüffelt. Gute Luft draußen. Sammy muss spazieren gehen. Sammy kratzt an der Tür. Kratz! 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 Sei still, Sammy, rufen Mama und Papa. Hör auf zu kratzen, brüllen Niki und Moni. Sammy legt sich auf den Teppich. Er schaut sich um. Der Fernseher läuft nicht. Die Sessel sind leer. Sammy muss winseln. Sammy muss heulen. Sammy muss jaulen. Das Jaulen von Sammy hört man im ganzen Haus. Mama und Papa halten sich die Ohren zu. Moni und Niki stecken ihren Kopf unter das Kissen. Aber schlafen kann keiner. Es ist sowieso gleich morgen, sagt Papa. Wir müssen sowieso gleich aufstehen, sagt Mama. Mama und Papa ziehen sich an. Niki und Moni ziehen sich an. Dann gehen sie hinunter zu Sammy. Hol deine Leine, Sammy, sagt Moni. Gassi gehen, sagt Niki. Sammy liegt auf dem Teppich. Seine Augen sind geschlossen. Sammy hatte eine anstrengende Nacht. Sammy ist müde. Er muss schlafen. Gute Nacht, Sammy.